Dann ein bisschen anders. Zuerst einmal diese Situation. Ja, das passiert direkt nach dem Bulli. Ich glaube, der Richard probiert, bei seinem Mann zu bleiben, aber es ist offensichtlich, er zieht mit dem Spitz oder von der Schaufel zieht er Richtung Magen vom Gegner und der Entscheid ist sicher richtig.